Schönen guten Tag. Ich mache heute für Sie also Thunfischnudeln mit Tomatensauce und paar Gemüse habe ich und die Zutaten, also nur für Soße erstmal, die paar Laubblatt, Zwiebel, Püree, Sellerie, also Sellerie habe ich so 50 bis 60 Gramm. Und gleiches Püree habe ich jetzt auch so ungefähr 50, 60 Gramm. Dann habe ich jetzt eine Teelöffel habe ich jetzt hier die Knoblauchsoße, so Knoblauchmark ist das, selber gemacht, aber wenn Sie wollen, kann Sie reintun, wenn nichts, dann lassen Sie es. So, dann habe ich Petersilie, bisschen schwarze Pfeffer, Karotten und die Tomatensauce. Also Tomatensauce muss separieren, also vorher schon, also die kleinen machen. Ne? So, erst machen Sie jetzt so ungefähr circa 100 Gramm also Öl und dann sofort kann Sie jetzt hier die Lorbeerblatt kann Sie jetzt reinschmeißen. Ja. Dann kann Sie jetzt hier Knoblauchsoße. So, sofort da kann Zwiebeln. Ja, Zwiebel. So, wenn die jetzt Zwiebeln so halb fertig, da kann sie jetzt die Püree und dann die jetzt Sellerie. Und die Karotten. Reintun. Ein paar Minuten, circa 2-3 Minuten kann sie kochen. Ja, ist circa 2-3 Minuten gekocht, anschwitzen lassen und dann jetzt die Tomaten. Die ganze Tomaten reintun. So, und da circa so 800 bis 1000 Milliliter Wasser reintun. Ja, und dann kann sie jetzt circa 1 Teelöffel die Salz, dann die Petersilie, und die schwarze Pfeffer. Ja, wenn Sie wollen, also ein bisschen oder viel, wie Sie wollen. Also klein ein bisschen oder ein bisschen mehr, wie Sie wollen, die scharf ist oder nicht. So, da habe ich jetzt 4 scharfe Peperoni.
Also die Italiener wollen die jetzt richtig scharfes Soße haben. Wenn sie wollen, kann sie reintun. Wenn sie nicht, dann lassen sie es raus. Okay? So, die Soße kocht. Die kann sie jetzt die Kochplatte auf 2 oder 1,5 für 40 Minuten kochen lassen. Also circa so 40 Minuten, also die ganz kleine 1,5 die Kochplatte und zudecken. Ja, okay. So, die andere Seite kann man jetzt hier, also Wasser habe ich jetzt kochen lassen, ein bisschen Öl rein, weil der Spaghetti nicht kleben. So, dann habe ich jetzt Spaghetti, aber muss er achten, also Wasser muss er richtig kochen und dann Spaghetti muss er reintun. Ne? So eine Paket, so circa 500 Gramm habe ich gekocht. Also 500 Gramm ist das ungefähr. So. Und unsere Soße ist ja fast fertig. So. Gucken Sie mal, jetzt ist sie fast fertig, die Soße. So. Also muss er achten, also die blubbern, wenn die jetzt richtig hier blubbern, dann die Soße ist ja fertig. Da gucken Sie, jetzt ist blubbert. So. Das ist ja sehr gut geworden, die Soße. Das ist original italienisch, die Soße. So, die Nudel ist ja fertig. Die habe ich jetzt abgesteckt. Und jetzt, die Soße ist ja auch fertig. Da kann ich jetzt in den Wok rein. So. Und sofort, weil die blubbert, dann kannst du die Sahne reintun. Hier, dann ist er ruhig. Da ist ganz so. Die Sahne ist so 200 Gramm die Sahne reintun. So, da sieht er jetzt so aus. Ja. Da muss die Thunfisch, die eine Dose, circa auch 200 Gramm ist das, die kann sie jetzt auch reintun. So. Dann habe ich jetzt hier Paprika ein bisschen auch rein tun. So. Also ist egal, kann sie alles möglich. Wenn Sie jetzt mit anderes Gemüse, Zucchini oder wie heißt der jetzt, anderes Gemüse, ist egal, was Sie wollen, kann Sie jetzt reintun. Was Sie morgen, also, ja. Jetzt langsam kann sie jetzt die Spaghetti reintun und ein bisschen also kochen lassen. So, kann die jetzt
frisches Petersilie haben, kann sie auch reintun. Wenn die keine frische ist, dann kann sie jetzt normales reintun. Hier ein bisschen Parmesan. Ja. So ist das Spaghetti fertig. Ist ganz gut geworden. Ja. Wir machen jetzt auf den Teller jetzt. So. Kann sie jetzt also meine Gericht, also die Rezepte, wenn Sie gut finden, kann sie meine Channel subscriben und selber probieren zum Kochen und bis nächste Mal, also die nächste Rezept. So, das ist ja sehr gut. So, dann mache ich jetzt die Kochplatte aus. Okay. So, dann wünsche ich guten Appetit. Alles Gute, bis nächste Mal. Ne? Danke. Also vergessen Sie nicht, meine Channel zu subscriben. Abonnieren. Ne? Ist ja kostenlos. Danke.